Ist das ein Stock, Leonard? Ein hoher Stock, ne? Das ist gar nicht seine Höhe. Das ist dir trotzdem recht, ne? Baut's! Hurra! Das ist die größte Gryfn. Drei! Es gibt noch eine Gryfn. Ewa, das ist mein Fremschwetter. Komm schon hier. Es gibt noch einen Gryfn. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.